In Roblox Taxi Boss das Racing Steering Wheel für 100 Robux, den Tree Fresh Head für 69 Robux, den Tire Head für 75 Robux und den Wheel Head für 90 Robux und dann auch noch den Basketball Racing Helmet für 189 Robux und den 20 Tire Head für 69 Robux.